Was gibt es Schöneres zu Weihnachten als einen richtig Was, was wir schon lange nicht mehr gehabt haben. Fragen wir doch mal unseren Sex. Was machst du persönlich? Hallo, du denkst da allweil nur an eins. Na, ich mein so eine richtig schöne, knusprige Weihnachtsgans. Aha, wer denkt jetzt da immer grad an eins, ha? Entschuldigung, es ist Weihnachten. Eben, das Fest der Liebe. Weißt was? Machen wir einen Deal. Erst krieg ich meins und dann kriegst du deins. Mit allem. Ganz oder gar nix. Aber eine gescheite große Knödel möcht ich. Die kannst haben. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.